Abschied in der Vorstadt Erich Käßner Wenn man fröstelnd unter der Laterne steht, wo man tausendmal mit ihr stand, wenn sie ängstlich wie ein Kind ins Dunkeln geht, winkt man lautlos mit der Hand. Denn man weiß, man winkt das letzte Mal und an ihrem Gang sieht man, dass sie weint. Und weil die Straße steht so grau und steht so kahl, ach, es fehlt bloß, dass der Vollmond scheint. Plötzlich denkt man an das Abendbrot und empfindet dies als gänzlich deplatziert. Ihre Mutter hat zwei Jahre lang gedroht, heute folgt sie nun und geht nach Haus und friert. Lust und Trost und Lächeln trägt sie fort und man will sie rufen und bleibt stumm. Und sie geht und wartet auf ein Wort und sie geht und dreht sich nie mehr um. Erich Käßner Und sie geht und empfindet diese Und sie geht. Vielen Dank.